Kim Cattrall, die Schauspielerin um ihre Mutter. Kurz vor Weihnachten muss Kim Cattrall einen schweren Verlust verkraften, ihre Mutter Shane ist im Alter von 93 Jahren gestorben. Die traurige Nachricht teilt der Sex and the City Star via Instagram mit. Die 66-Jährige postet eine rührende Hommage an ihre geliebte Mama und teilt mehrere Bilder aus glücklichen Zeiten. Shane Cattrall 1929 bis 2022. Ruhe in Frieden, Mum, schreibt die Schauspielerin und fügt ein Herz-Emoji hinzu. Zahlreiche Stars bekunden augenblicklich ihr Beileid. Ich sende dir so viel Liebe und Gottes Segen, schreibt Juliette Lewis, 49. Auch Cattralls Quer-Assfug-Kollegen Steffen Dunn, 33, und Johnny Sibeli, 35, drücken ihr Mitgefühl aus. Die Zeit für Dating-Apps ist möglicherweise endlich vorbei. Mel C., 48, hat augenscheinlich einen neuen Partner an ihrer Seite. Das Spice Girl, dessen bürgerlicher Name Melanie Chisholm lautet, wurde in London Hand in Hand mit einem Unbekannten gesichtet. Die Bilder vom romantischen Spaziergang in einem Park liegen Daily Mail vor. Das sportlich und winterfest eingemummelte Paar schien den gemeinsamen Ausflug in bester Gesellschaft ausgiebig zu genießen. Die Sängerin hatte erst kürzlich zugegeben, mit Hilfe einer Dating-App auf Partnersuche zu sein. Nach der Trennung von ihrem Ex-Freund Joe Marshall hoffte sie vermutlich auf ein zutreffenderes Match am Liebeshorizont. 7 Jahre lang war sie mit dem Musikexperten zusammen. Er wurde sogar zu ihrem Manager. Doch im August 2022 tauchten Gerüchte über ein Liebesaus auf. Im Oktober offenbarte Mel im Podcast Not My Bug mit Joe und George Bucks ihr Pech in Beziehungsdingen und sprach über ihre ersten Gehversuche in der App Hinge, die augenscheinlich kläglich gescheitert waren. Anscheinend hat sie inzwischen einen Treffer gelandet, ob im wahren Leben oder über ein Datingportal, bleibt bislang ungeklärt. Chris Pratt, 43, ist inzwischen stolzer Papa von 3 Kindern. Doch Einblicke in sein Familienleben teilt er so gut wie nie. Während Ehefrau Katharine Schwarzenegger, 33, Schnappschüsse mit den gemeinsamen Töchtern Lula Marie, 2, und Eloise Christina postet, hält sich der Avengers-Star mit privaten Aufnahmen zurück. Doch nun lässt er seine Community auf Instagram an einem zauberhaften Moment mit seinem erstgeborenen Jack, 10, aus der Ehe mit Schauspielerin Anna Faris, 46, teilhaben. Das Vater-Sohn-Duo geht zur Vorweihnachtszeit gemeinsam auf Elfensuche und wird fündig. Freddy, der 11, ist im 4. Jahr zurück. Dieses Jahr hat er seine Schwester Angel mitgebracht. Kommentiert er die Aufnahme, die seinen Ältesten beim faszinierten Anstarren eines in einem Blumenarrangement hangelnden Zauberwesens zeigt. Falls etwas im Haus verloren geht, ich gebe Angel die Schuld, fügt der Hollywood-Star humorvoll hinzu. Seine Fans freuen sich über den raren Blick auf den Sohnemann. Jack ist groß geworden, wundert sich eine Followerin. Heiliger SCH, ist das dein Junge? Er wächst so schnell, ich fühle mich alt, sick, schreibt ein weiterer erstaunter User offenbar fassungslos. Kommentare, die sicher nicht nur den stolzen Papa zum Lächeln bringen werden. Jack dürfte bei solch netten Komplimenten vermutlich noch um ein paar Zentimeter mehr über sich hinaus wachsen. Von 2017 bis 2021 waren Alex Rodriguez, 47, und Jennifer Lopez, 53, unzertrennlich. Inzwischen ist die Sängerin glücklich mit Ben Affleck, 50, verheiratet, und auch der ehemalige Baseballspieler hat eine neue Liebe gefunden. Diese macht er nun mit einem besinnlichen Schnappschuss öffentlich. Gemeinsam mit seinen Töchtern Natascha, 18, und Ella, 14, die aus seiner Ehe mit Cynthia Curtis, 49, stammen, posiert Arad vor einem Weihnachtsbaum. Dabei hält er seine neue Partnerin Yakudariru im Arm, die in einem kurzen gelben Kleid hervorsticht. Laut Pitch Six ist der Ex-Profi-Sportler bereits seit 3 Monaten mit der Unternehmerin und Fitness-Expertin liiert.
Jetzt steht das erste gemeinsame Weihnachtsfest vor der Tür. Sie haben News verpasst. Die Hollywood News der vergangenen Woche lesen Sie hier. Verwendete Quellen: Instagram.com, Page6.com, Daily Mail Co. Podcast Note Maybach.